ARD Text im Auftrag von Funk Doch, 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 guck mal, man kann sich ganz klein machen Und dann kann man hier durch Oha, wie cool ist das gemacht Oder man kann sich auch ganz groß machen, oder? Und einfach hier rüberspringen Ja, das geht auch, warum nicht? So, weiter geht's, aber ganz klein Alter, so ein Jump Run ist richtig cool Hab ich auch nie in Roblox gespielt Wir können jetzt, glaube ich, wir können jetzt theoretisch Die ganze Zeit einfach riesig sein und hier rüberspringen, oder? Weil so geht das ja richtig schnell, oder? Danke schon, aber hier geht's nicht auf Bist du dir sicher? Ich mach mich nochmal ganz kurz groß und rüber Das geht ja echt nicht mehr, lol Ich wollte springen, aber ich will direkt Das muss schon ein bisschen kleiner sein Ja, Mann Okay, jetzt hab ich mich ein bisschen kleiner gemacht Mal gucken, ob's jetzt geht Ja, doch, die Sprünge schaff ich hier Hier an der Seite ist ganz einfach Einti, hättest du auch machen müssen An der Seite war ganz einfach Okay, da können wir nicht mehr so einfach drauf Das heißt Aber warte mal, was müssen wir machen? Dörf wir das berühren? Ach, das dürfen wir nicht berühren, okay Ich dachte, wir müssen da drauf springen Aber wir müssen uns jetzt einfach klein machen So, jetzt bin ich ganz klein Und jetzt können wir schön, schön durchgehen Was geht's? Einti, bist du gerade draufgegangen? Ja, das hat die Mädchen mit geschubst, Junge Ja, ja, man kann ja nicht schubsen, oder? Doch Okay, hier ist, glaube ich, auch schlau Wenn man wieder klein bleibt Warte, ich will einmal mit groß probieren Weil groß sieht immer Ich bin direkt aufgegangen, was? Genau, Einti Wird das wirklich nicht klappen, wenn man groß ist? Nein, okay, ich geb auf Dann machen wir uns mal so groß Ich glaub, das sollte reichen Und jetzt müssen wir die Jumps halt wirklich machen Die sehen schwierig aus Aber den krieg ich, glaube ich, hin Weil man darf das Rote gar nicht berühren Und... Nein! Okay, wir haben's weiter geschafft Äh, Einti, warum bist du gerade auf mir oben drauf? Einti Macht Spaß da oben? Ja, mach dich mal um Oh, man, du wirst dich mal größer machen sollen Dann wäre ich vielleicht rübergekommen hier Okay, warte, wir können Warte, wir können hier nun mal durchgehen Oder wir können uns auch einfach ganz groß machen Und dann hier einfach rüber springen Aber das ist wohl unfair, oder nicht? Komm, wir machen das mehr Wir machen das mal ein bisschen fair So, ich geh dann hier lang Zack Oh, wir haben's geschafft, Einti Es war richtig schwer Aber das war viel zu schwierig Okay, das sollten wir uns riesig wieder nicht schaffen können Weil hier sind diese roten Feuerblöcke Hey, du hast gerade geschubst Aber du bist draufgegangen Ich bin nicht geschubst, Junge So, wir dürfen das nicht berühren Hier können wir nicht ganz groß sein, leider Mal gucken, ob wir gleich irgendwo anders wieder Oh, hier können wir uns groß machen, glaube ich Aber manchmal bin ich ja ganz groß Alter, das geht richtig groß, Leute Bis so hin geht das Guck mal, da kommt gerade die Spielerin einfach Ganz gechillt Okay, ich spring jetzt einfach mal rüber Zack Zack Alter, ich bin so groß Das sieht so gefährlich aus Aber ich hab's geschafft Viel zu einfach Ey, Einti, mach dich mal groß Ich glaube, wenn du groß bist Guck mal, ich glaube, wir schaffen hier jetzt alles richtig einfach Weil wir einfach groß sind Wir müssen hier nicht richtig jumpen Man kann sogar einfach zu Fuß gehen Guck mal Man muss hier gar nicht mehr springen Das ist richtig cool Guck mal, kann hier einfach durchgehen Zack und zack So, hab ich geschafft Einfach durchgehen, Einti Mach mal ohne springen Wow, das ist krass, Gucki Du schaffst es halt echt Nicht runterfallen, Einti Das sieht auch wieder ganz einfach aus Können wir rüberspringen, oder? Ja, man kann einfach rüberspringen, als ob Und hier geht's wieder weiter Alter, das ist viel zu krass gemacht Okay, mach ich mich mal wieder kleiner Sonst stoße ich gleich da irgendwo gegen Und jetzt Oh, oh, der ganze Regenbogen Dings verschwindet Alle Regenbogenblöcke da Oh, oh Muss ich mal ein, sonst fahr ich da gleich runter Okay, ich werde das aber glaube ich schaffen, oder? Doch, doch, doch Das wird kein Problem für mich sein So, oh, die letzte Runde war das jetzt Und wir sind oben Oh, hier darf man das Rote wahrscheinlich Jeder nicht berühren, oder? Ich mach mich mal ganz kurz riesen So, zack Und jetzt spring ich einfach durch Und das geht Nice Okay, ganz einfach Okay, in den Hai können wir glaube ich nicht als Riese rein Wir könnten auch natürlich einfach drüber springen Aber Ich will den Hai mal von innen sehen Ich mach mich mal ganz klein So klein können wir es mit Dings machen Oh, oh nein Ich hab das da berührt Du darfst da nicht die Zunge berühren Der hat so lila eine Giftstachel Du giftige Rampen Du bist immerhin gesprungen Wow, ITV Ich werde es auch so schaffen Oder? Ich bin so krank Ich hoffe, dass ich das so schaffen werde So, hier muss ich hier vorbei Und hier vorbei Und zack Geschafft Weiter geht's Wow Hätte auch eigentlich als Riese Nein Du bist schlecht Nein, ITV Ich mach hier nur ein paar Fehler Das ist doch nicht so schlimm, oder? So, hier noch weiter Da, rüber Da Und zack Geschafft Hier ist kein Checkpoint Wenn man das nicht schafft Muss man wieder von neu machen, oder? Och nein Haha, du bist schlecht Jetzt bin ich weiter als du, ITV Jetzt darf ich nur nicht failen hier Aber das schaffe ich auch noch So, zack Ich hoffe, du verlierst, Junge Okay, wir haben das die erste geschafft Oh, hi Geht jetzt weiter Guck mal, man kann sich jetzt sogar Superhelden holen Aber wir kosten Geld, oder? Wieder Hey, aber Deadpool kannst du überholen, Junge Den Film richtig Hey, das steht doch kostenlos Warum klappt das nicht? Geil, weiter geht's So Habe ich gar nicht verdient Ich springe jetzt weiter Das war in normaler Größe Weil ich glaube, wer bei mir dann groß ist Nein Okay, wir haben hier wieder den ersten Checkpoint Komm weiter Nein, du hast die gerade kaputt gemacht einfach Nein, ich habe hier niemanden kaputt gemacht Die haben den Job nicht geschafft, glaube ich Und wir nehmen diese Obbys hier Okay, nix an Checkpoint, endlich So, hier mache ich mich jetzt einfach ganz groß So, zack Und gehe einfach rüber Als wäre hier nix Hey, halt hier Oh, ich dachte, du bist runtergefallen Ja, fast in dir Hey, hier komme ich irgendwie nicht hoch Ich mache mich mal klein Ich glaube, man muss hier hochklettern, oder? Ja Ich kann hier nicht hochklettern Ich glaube, man muss dafür noch kleiner sein, oder? Oder ganz groß Wow Doch, nur mal Doch, man muss ein bisschen kleiner sein Dann kann man nur mal klettern Und hier ist eine Rutsche Let's go Oh, hier war einfach eine Rutsche Wie cool Ich glaube, ich habe die geschafft Nix an Checkpoint So, kommen wir hier nicht rüber, Leute Deswegen machen wir uns jetzt ganz groß Und da kommt wieder ein Zuschauer Was geht So, weiter geht es hier einfach als Riese durch So, hier muss man auch als Riese durch Und da muss man ganz klein durch Weil hier ist so ein kleiner Weg Wo wir durch können So, ich gehe hier durch Und zack, haben wir dann den nächsten Checkpoint Eiti, wo bleibst du? Ich warte auf dich, Junge Ich warte auf dich Warte mal Ich glaube, hier ist doch wieder das Wo eins nicht richtig ist, oder? Wo man bei einem durchfällt Guck mal, ich glaube, wenn wir groß sind Können wir trotzdem überall durchgehen Einfach, wenn wir groß sind Nein, doch nicht Okay, erst gelb Dann rot Okay, und jetzt Komm, Fels Ihr müsst es vormachen, bitte Blau Ja, blau Die haben es geschafft, Leute Die sind einfach durch blau gegangen Okay Oh, das ist jetzt hier bei Tekashi's Kassel, oder? Nur eine Farbe Nein Man darf nur eine Farbe rühen Grün auch nicht Okay, kannst du rot Dann ist es blau Alle sind durch Drauf gegangen Es muss groß sein, Junge Ey, wir sind so doof, ne? Wir können einfach den hier machen Oh, noch nicht Okay, ich dachte Wir können rüberspringen Es ist locker rot, oder? Äh, blau Und dann Welches ist es jetzt? Komm schon Okay, blau ist es nicht Komm schon Du zuerst I do low I do low Ja, rot ist es nicht Ja, gelb ist es Okay Wie kommen wir jetzt durch? Und dann Grün Nein, grün ist es nicht Okay, ich probiere rot Nein Hast du doch mal eine erste? Ich hab's vergessen, Heidi Ich glaub, blau war's zuerst Ja Dann gelb, oder? Ja Und dann ist es, glaub ich, blau, oder? Komm schon Geh vor, Heidi Bitte Ja, es ist blau Okay, nice Nur noch eine Farbe Jetzt grün, oder? Äh, Heidi Kannst du mal gucken, ob es grün ist? Weil du bist ein guter Freund von mir Kannst du mal bitte vorbeigehen? Ich will da nicht rein, Heidi Bitte Geh du da rein Komm schon, der Fan Bitte Nein, es ist nicht grün Oh, gelb Der Gelb hat er auch, ne? Okay, Heidi Das ist blau Ich sag's dir 100% Du kannst ja durchgehen, okay? Ich trau mich, die Junge Heidi, wirklich Oh, Mann Ja, es ist es Okay, wir machen jetzt mehr drin Wer zuerst am Ziel ist Let's go Jetzt bin ich hier im Vorteil Oh, jetzt ist ein Laser Oh, hier muss man sich klein machen So, ich mach mich klein Zack Jetzt kann ich hier entspannt drüber gehen Ey, da schubst du mich So, weiter Hey, Heidi Du hast dich einfach riesig gemacht, du Schubbler Du sprichst einfach vorbei, Mann Ehrenlos Dann mach ich das auch Wir machen noch ein Wetter Wer zuerst am Ziel ist, Junge Ich will den noch nicht verlieren Du hast gerade verloren Du bist runtergefallen Okay, ich kletze hier hoch Es klappt Oh, die Zuschauer sind auch unzähl Das ist richtig schwer, Mann So, und Nein Da Okay, hab's endlich geschafft Ja, Mann Okay, muss man wahrscheinlich Drüber rühren Aber siehst du mich hier hinten? Du hast das Wettrennen eh schon gewonnen, oder? Du bist schon am Ziel Oh, Mann Ich mach's mal auch als Riese Hast du gerade alles als Riese gemacht, IT Aber ich mach einen Schnurz, du Ich mach jetzt einfach alles als Riese Ich denke, das sollte Okay, doch nicht Okay, ich hab wenigstens den Checkpoint Das ist gut So, dann können wir hier weiter Erspringen, kein Problem Na, hier muss man wieder hochklettern Aber machen wir Und zack Hier wahrscheinlich das Rote überrühren Ganz einfach Hier können wir uns wieder groß machen, glaube ich So, und Wer ist am Ziel zuerst? IT oder Alpha? Ich glaube, es ist IT Leute, lasst ein Like da Lasst ein Abon Da werde ich das Schattenbrunnen hier Äh, gefallen hat Und macht einfach die 40.000 voll Tschüss Yay!